أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Über den Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, über den ich heute berichten werde. Sein Name ist Hazrat Abdullah bin Rawaha. Sein Vater hieß Rawaha bin Saliba und die Mutter hieß Kafsha. Sie gehörte dem Stamm Haris bin Khazraj an. Hazrat Abdullah war im ersten Bett mit dabei, hatte da teilgenommen. Sein Titel lautete Es wird berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abdullah bin Rawaha zwischen ihm und Ibn Sa'd berichtet ebenfalls, dass er einer der Schreiber der Offenbarungen gewesen ist. Hazrat Abdullah war in den Schlachten von Uhud, Badr, Khandak und Khaybar in allen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dabei. Und er verstarb in der Schlacht von Mu'tah. Hazrat Abdullah bin Rawaha kam einmal zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hielt eine Predigt. Während seiner Predigt sagte der Prophet sallallahu alaihi wasallam: Setzt euch. Hazrat Abdullah setzte sich, als er noch auf der Straße sich befand. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam davon mitbekam, dass er sofort Folge geleistet hatte, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: In der Gehorsamkeit von Allah und seinem Propheten möge Gott dich reichlich dafür belohnen. Über Hazrat Abdullah bin Masud radhiyallahu anhu da gibt es verschiedene Ereignisse, die von ihm berichtet werden. Ich habe schon einige in der Khutbah erwähnt. Das Ereignis, dass er sich auf die Straße setzte, als er diese Anweisung des Propheten vernahm und dann kriechend in die Moschee ging. Also Abu Darda berichtet, dass ich Zuflucht vor diesem Tag suche. Hazrat Abdullah bin Rawaha war eine solche Person, die ich täglich traf. Und er erwähnt, immer wenn er mich traf und begrüßte, legte er seine Hand auf meine Brust
Und beim Verabschieden legte er seine Hände auf meine Schultern und sagte zu mir: O Abu Wamr, setz dich hin, lass uns unseren Glauben stärken. So setzten wir uns und priesen Gott. Hazrat Abdullah bin Rawaha berichtete, das sind Sitzungen über den Glauben. Im Buch Kitabu Zuhud wird berichtet, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha, wenn er jemanden traf, sagte er, lasst uns unseren Glauben an Gott erfrischen. Deshalb sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, möge Gott Ibn Rawaha segnen, denn er liebt solche Sitzungen, in denen Gott gepriesen wird. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte ebenso: Wie gut ist Abdullah bin Rawaha. Also Abdullah bin Rawaha wurde dazu beauftragt, die Ernte im Blick zu behalten. Einmal wurde er so krank, dass er in Ohnmacht fiel. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Allah, wenn seine Zeit, also die Zeit für seinen Tod gekommen ist, so erleichtere ihm diesen Weg. Wenn seine Zeit noch nicht gekommen ist, dann heile ihn. Nach diesem Gebet des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam besserte sich der Zustand von Hazrat Abdullah und er sagte: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, meine Mutter sagte: O mein Berg, o meine Stütze. So sah ich einen Engel, der vor mir stand und mich fragte: Bist du wirklich eine solche Stütze? Und ich sagte: Ja. Ich sah einen Engel, der etwas aus Eisen in seiner Hand hielt und er mich fragte: Bist du wirklich wie ein Berg und wie eine Stütze für mich, wie es deine Mutter sagt? Das sei doch eine Gleichstellung mit Gott, ein Schirk. Und hätte ich gesagt ja, so hätte dieser Engel mich damit geschlagen. Das berichtet Hazrat Abdullah. Er war ebenso ein Dichter und er gehörte zu jenen Dichtern, die den Feinden antworteten in ihren Gedichten. Eine Strophe lautet: Ich habe in seinem Wesen, also im Wesen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, nur Gutes erkannt und er ist ein Prophet. Und möge Gott die Eigenschaften segnen und möge Gott diesem Propheten in der Weise helfen, wie er Moses, Friede sei auf ihm, geholfen hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hörte dieses Gedicht und betete: O Abdullah, möge Gott dir Standhaftigkeit geben. Urwa sagte, dass nach diesem Gebet Allah ihm große Standhaftigkeit gewährte, bis er den Märtyrertod starb. Es
Es wird berichtet, als der Vers im Heiligen Koran hinabgesandt wurde, dass Dichtern nur Menschen, die irregeleitet sind, ihnen folgen. Hazrat Abdullah berichtet, aber ich gehöre zu jenen, über die Gott gesagt hat, außer denen, die geglaubt haben und gute Werke vollbringen. Der Schreiber von Mujibul Shuara sagt, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha auch, bevor er den Islam annahm, großen Einfluss besaß und auch nach der Annahme des Islams. Für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sprach er eine Strophe, die als beste seiner Strophen bezeichnet werden kann. In dieser Strophe sagte er über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: Wenn Muhammad sallallahu alaihi wasallam für ihn keine offensichtlichen Zeichen für seine Wahrhaftigkeit es gegeben hätte, so hätte sein Wesen, seine Eigenschaften allein schon ausgereicht für seine Wahrhaftigkeit. Also Abdullah konnte bereits lesen und schreiben, bevor er den Islam annahm, obwohl es damals sehr wenig Menschen gab, die Alphabeten waren. Hazrat Zaid bin Harsa wurde vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abdullah bin Rawaha wurde ebenfalls vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nach Awali geschickt. Das ist ein Ort etwa 4 bis 8 Meilen entfernt von Medina in der Nähe von Quba. Es wird berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in die Masjid Haram eintrat und den schwarzen Stein küsste. Hazrat Abdullah hielt das Kamel des Propheten sallallahu alaihi wasallam und sprach die Strophe: O Ungläubige, geht zur Seite. Wir haben euch eine solche Niederlage beschert, die euch vernichtet hat. Einmal wurde Hazrat Abdullah bin Rawaha ihm gesagt: Steig hinab von den Kamelen und sprich solche Strophen, die dazu führen, dass die Kamele schneller laufen. Er antwortete: Ich habe das Aufsagen von Gedichten aufgegeben. Hazrat Umar Farooq Razilano ordnete ihn an: Steig hinab und sei gehorsam. Er folgte dem und sprach: O Allah, wenn es dich nicht geben würde, dann hätten wir keine Rechtleitung gefunden, wir hätten keine Sadqat gegeben, wir hätten nichts Gutes getan, wir hätten keine Gebete verrichtet. Sende uns Frieden auf uns hinab. Und wenn wir gegen die Ungläubigen kämpfen müssen, weil die uns angegriffen haben, so gewähre uns den Sieg und hilf uns. Und wenn sie Unheil stiften wollen, so lassen wir diesen Unheil nicht geschehen. Es wird gesagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam danach das Gebet sprach: O Allah, segne ihn. Und Hazrat Umar Farooq Razilano sagte: Jetzt wird dieses genauso geschehen. Hazrat Abdullah bin Rawaha
als er krank war. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam zum Krankenbesuch und fragte, wisst ihr, wer zu den Blutzeugen gehört, zu den Märtyrern? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, derjenige, der im Wege Allahs stirbt, ermordet wird, er stirbt einen Märtyrertod. Genauso derjenige, der durch eine Krankheit im Bauch, im Magen stirbt, oder derjenige, der beim Beschützen seines Hab und Gutes stirbt. All diese Menschen gehören zu den Märtyrern. Als einmal der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Gefährten in einer Armee zusammenstellte, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha auch die Armee führen soll. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich verabschiedete. So fing an, Hazrat Abdullah bin Rawaha zu weinen. Er wurde gefragt, warum er weine. Hazrat Abdullah bin Rawaha antwortete, ich habe kein Interesse daran, ich habe keine Liebe zu den weltlichen Dingen, aber ich hörte den Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen, er sagte, niemand gibt es von euch, der nicht sterben wird, und ich weiß nicht, was mein Zustand sein wird, wenn ich sterbe. Im ersten Teil dieses Verses wird über die Hölle gesprochen, deshalb machte er sich Sorgen. Jedenfalls sagten die Muslime, Gott ist mit euch und er wird euch wieder in Schutz zurückbringen. In Tafsir Sarir in der Fußnote und auch in Tafsir Kabir steht geschrieben, dass dieser Teil der Verse sich auf die Ungläubigen bezieht. Der verheißene Messias al-Islam hat aber diese Sache auch beleuchtet und gesagt, dass aus dem Koran deutlich wird, es gibt zwei Arten der Hölle, einmal in dieser Welt und einmal im Jenseits. Dieser Teil des Verses, der sagt, dass jeder in die Hölle gehen wird, heißt nicht, dass die Gläubigen auch in die Hölle gehen werden, sondern es heißt, dass die Gläubigen die Hölle bereits hier erleben. Das heißt, durch die Angriffe, durch die Unterdrückung der Ungläubigen. Aber keinesfalls werden die Gläubigen nach dem Tod in die Hölle gehen. Denn über die heißt es im Heiligen Koran, dass die Gläubigen so weit entfernt von der Hölle sein werden, dass sie nicht einmal die Laute der Hölle hören werden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat auch das Fieber als eine Form der Hölle bezeichnet und sagte, dass das Fieber ein Teil des Höllenfeuers ist für den Gläubigen. Jedenfalls ist das die Erläuterung davon. Als die Muslime Hazrat Abdullah sich von ihm verabschiedeten, beteten sie, möge Gott dich heil zurückbringen. Zu diesem Zeitpunkt sprach Hazrat Abdullah folgende Strophe. Ich erflehe Vergebung von Gott und ich erflehe Gott um Hilfe.
in meinen Schlägen gegen die Ungläubigen. Ich erflehe von Gott die Kraft für solche Angriffe, die zur Vernichtung der Ungläubigen führen, bis ich sterbe und die Menschen gute Gebete an meinem Grab sprechen. Das Heer wurde dann losgeschickt und in Ma'an legten sie eine Pause ein. Dort wurde erfahren, dass Herkel, der Kaiser, in Ma'am sich befindet mit einem Heer von 100.000 Soldaten. Die Muslime verweilten in Ma'an 2 Tage lang und sie sagten, wir sollten den Propheten sallallahu alaihi wasallam darüber informieren, wie groß das Heer der Feind ist. Entweder wird der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam uns unterstützen oder irgendetwas anderes tun. Aber Hazrat Abdullah bin Rawaha motivierte die Muslime. Das führte dazu, dass die Muslime motiviert wurden und in Masharik das sind kleine Dörfer, kleine Ortschaften und anschließend gingen die Muslime nach Mota. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte Hazrat Zaid, und den Märtyrertod von Hazrat Zaid und von Hazrat Abdullah bin Rawaha auch prophezeit. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Hazrat Zaid hatte die Fahne genommen und er starb dem Märtyrertod. Danach Jafar und danach Hazrat Abdullah bin Rawaha und er wurde auch ermordet. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam weinte dabei. Und anschließend nahm ein anderer Gläubiger die Fahne und den Muslimen wurde der Sieg beschert. Als die Botschaft den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erreichte über den Tod von Hazrat Zaid und Hazrat Jafar und Hazrat Abdullah, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stand daraufhin auf und betete, O Allah, vergib Zaid 3-mal und vergib Jafar und vergib Abdullah bin Rawaha. Hazrat Aisha radiallahu anha berichtet, als der Hazrat Zaid bin Harsa und Hazrat Jafar und Hazrat Abdullah bin Rawaha dem Märtyrertod starben, weinte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Über Hazrat Zaid wurde das bereits berichtet. Ich werde einen Teil davon wiederholen. Es wird berichtet, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte Hazrat Zaid als den Führer der Armee auserwählt, aber sagte gleichzeitig, wenn Zaid ermordet wird, so soll Hazrat Jafar das Heer leiten. Wenn er stirbt, dann soll Hazrat Abdullah bin Rawaha das Heer leiten. Und wenn er stirbt, dann soll die Muslime einen unter sich auserwählen, der das Heer führt. Ein Jude saß zu dem Zeitpunkt dort. Er sagte, ich nehme sie nicht als einen Propheten an. Ich glaube nicht an sie, aber wenn sie wirklich ein Prophet sind, dann wird keiner von diesen 3 Muslimen diese Schlacht überleben. Denn alles, was ein Prophet sagt, bewahrheitet sich letztendlich. Also obwohl der Jude nicht an den Propheten sallallahu alaihi wasallam glaubte, war er davon überzeugt, dass diese Aussage des Propheten auf jeden Fall sich bewahrheiten wird. Genauso geschah es, dass Hazrat Zaid erst einmal ermordet wurde,
während der Schlacht. Danach Hazrat Jafar ebenso starb und danach Hazrat Abdullah bin Rawaha ebenso starb. Danach übernahm Hazrat Khalid bin Walid radiallahu anhu die Flagge der Muslime und den Muslimen wurde der Sieg gewährt und die Muslime kamen danach zurück als Sieger. Ein Ereignis, welches ich vorher auch schon erwähnt habe, den erwähne ich aber noch einmal. Hier wird die Liebe von Hazrat Abdullah bin Rawaha zum Islam und zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam deutlich. Hazrat Urwa berichtet, dass Hazrat Usama bin Zaid radiallahu anhu berichtete, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stieg auf einen Esel, auf dem ein Tuch, ein Sattel ausgebreitet war. Dahinter setzte sich Hazrat Usama. Das ist ein Ereignis vor der Schlacht von Badr. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam an eine Sitzung, an eine Versammlung vorbei, wo Juden und Muslime gemeinsam saßen und auch Götzendiener. Hazrat Abdullah bin Rawaha saß dort und auch Abdullah bin Ubay, der Heuchler, saß ebenfalls dort. Abdullah bin Ubay bin Salul legte ein Tuch vor seine Nase und sagte zum Propheten sallallahu alaihi wasallam: Wirbel keinen Sand auf uns. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte Salam zu diesen Menschen und übergab ihnen die Botschaft des Islams. Abdullah bin Ubay sagte: Das ist keine gute Sache. Wenn jemand etwas von dir möchte, dann soll er selbst zu dir kommen. Du sollst nicht in unsere Versammlungen. Also der Abdullah bin Rawaha, der auch dort saß, sagte aber: O Prophet Allahs, sie sollen zu uns kommen. Sie sollen uns die Botschaft überbringen von Gott. Es wird berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einige Gefährten für einen Auftrag schickte. Unter denen gehörte auch Hazrat Abdullah bin Rawaha. Hazrat Abdullah bin Rawaha nahm sich vor, das Freitagsgebet hinter dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu verrichten. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sah ihn und fragte: Was hat dich davon abgehalten, dass du mit den anderen Gefährten aufbrichst? Hazrat Abdullah bin Rawaha radiallahu anhu sagte: Ich wollte das Freitagsgebet hinter ihnen verrichten. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete aber: Die Gruppe, die ich losgeschickt habe, wenn du mit ihnen bist, ist das Beste gerade in diesem Moment. Noch besser als das Freitagsgebet hinter mir. Einmal wurde es so heiß, dass wir Schatten suchten und niemand von uns fastete zu diesem Zeitpunkt, außer der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abdullah bin Rawaha. Hazrat Abu Huraira berichtete, die erste Aufgabe in Medina, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dort ankam, war die Errichtung der Moschee des Propheten. Das Kamel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam stoppte an einem Grundstück, welches 2 Jungen gehörte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wählte diesen Ort, dieses Grundstück aus, um dort die Moschee zu erbauen und auch sein Haus. Für 90 Dinar wurde dieses Grundstück aufgekauft und es wurden die Bäume dort entfernt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam legte den Grundstein und betete dort an diesem Grundstück. Die Gefährten erfüllten damals die Aufgabe und errichteten die Moschee. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam machte mit
und nahm teil am Bau der Moschee. Hazrat Abdullah bin Rawaha, der auch arbeitete, sprach zu diesem Zeitpunkt, dass es nicht eine Last, die aus Khaybar kommt, sondern es ist eine Last, die von Gott als eine Segnung für uns abgesandt wurde. Es wird auch berichtet, dass der Hazrat Abdullah bin Rawaha diese Strophe sprach: O Allah, wahrer Lohn ist der Lohn im Jenseits. O Allah, sende deine Segnung hinab auf die Gefährten des Propheten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach ebenfalls diese Strophen mit Hazrat Abdullah bin Rawaha und so wurde die Moschee komplett errichtet. Da ich danach auch eine Namaz-e-Janaza verrichten werde, werde ich hier damit abschließen. Nun werde ich über einen Verstorbenen berichten, der Sohn von Mansur Ahmad Qureshi Sahib, Dr. Qureshi Sahib, der am 19. Januar im Alter von 80 Jahren in seinem Haus verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Durch die Gnade Allahs war er ein Musi gewesen. In Indien, in Ajmer Sharif, ist er geboren. Mansur Qureshi Sahib, der Vater, legte das Bett im Jahre 1937 ab auf die Hand von Hazrat Muslim Maud. Seine Mutter war die Nichte von Hazrat eines Sahabi, eines Gefährten des verheißenen Messias Islam. Dr. Qureshi Sahibs Eltern gingen nach der Unabhängigkeit von Pakistan nach Lahore. Dort erzielte er in seinem Abschluss die erste Position, trat in das College ein. Er war der Jüngste damals gewesen, der sein MBBS dort machte, seinen Abschluss machte. Im Jahre 1961 kam er nach England für seine weitere Bildung, machte dort sein Diplom in Hewells, Somerset, bekam er dann einen Job. Er spezialisierte sich auf Herzkrankheiten. Der dritte Khalif Rahimahullah fragte Dr. Sahib, wann er kommen würde. Der dritte Khalif ordnete ihn an und er kam zurück nach Pakistan, nach Rabwa und wurde tätig im Krankenhaus in Rabwa. Im Jahre 1983 wurde er im Fazl Umar Krankenhaus zum Chief ernannt worden. Bis zum 10. September Jahre 2000 dient er im Fazl Umar Krankenhaus. Das ist eine Dauer von 30 Jahren etwa, die er im Krankenhaus Fazl Umar in Pakistan diente. Er hat auch in der Khudamul Ahmadiyya Markaziyya, in der Ansarullah Markaziyya gedient, außer dass er sein Leben der Gemeinde gewidmet hatte. Er war auch Naib Ansarullah gewesen. Er war für 2 Jahre auch Mitglied der Majlis Iftar. 2 Bücher hat er ebenfalls geschrieben, ganz besonders für die Menschen in Pakistan. Healthy Living hieß ein Buch von ihm. Seine Ehefrau ist ebenfalls einige Tage zuvor verstorben. Das war die Tochter von Abdul Malik Khan. Letzten Freitag hatte ich ihr Janaza verkündet und 2 Tage später ist er verstorben.
3 Söhne und 2 Töchter hinterlässt er. Sein Sohn Dr. Ataul Malik sagt, solange ich mich erinnern kann, hat mein Vater noch nie das Tahajjud-Gebet ausgelassen. Und meine Mutter sagte ebenfalls, dass seitdem wir verheiratet sind, er regelmäßig täglich das Tahajjud-Gebet verrichtet hatte. Und während der Krankheit meiner Mutter hat mein Vater sich sehr um sie gekümmert. Während der Dialyse wartete er immer im Krankenhaus, aber hat nie sein Tahajjud-Gebet ausgelassen. Er hat sich immer um die Bedürftigen gekümmert, um die armen Menschen gekümmert. Von weiten Entfernungen kamen arme Menschen, von denen er sehr oft auch keine Beträge entgegennahm und kostenlos diese behandelte. Und er macht immer wieder klar, dass die Heilung in Gottes Händen liegt. Und alle 3 Söhne, die Ärzte sind, wies er immer wieder an, ihr sollt für eure Patienten beten. Die Söhne sagen, dass wir manchmal für einen Patienten um Gebet bitteten und er rief dann manchmal am nächsten Tag an und fragte, wie es ihm ginge, da er gebetet hatte. Er hat alle weltlichen, materiellen Dinge beiseite gelassen und kam nach Rabwa, um der Menschheit zu dienen. Und er betete zu Gott, dass seine Kinder auch hohe Bildung sich aneignen würden. Und heute sind alle Kinder, die 3 Söhne, die Ärzte, sind alle in den USA. Dr. Qureshi hat sich sehr um seine Ehefrau gekümmert. Der Sohn sagt, mein Vater hat mir sehr bei meinen Prüfungen geholfen. Er hat es verabscheut. Zur Schaustellung hat er verabscheut. Er hat immer dazu aufgerufen, ein einfaches Leben zu führen. Vor jeder Aufgabe hat er dem Khalif der Zeit geschrieben, um Gebet und auch um Rechtleitung. Dr. Mahmud Ahmad, der 2. Sohn, schreibt, der 3. Khalif, Mulalay, hatte über unseren Vater gesagt, dass er nicht nur ein Arzt sei, sondern ein betender Arzt. Er betete für jeden Patienten. Er schrieb erst einmal im Namen Allahs des Gnädigen, des Barmherzigen, bevor er ein Rezept verschrieb. Den anderen Ärzten wies er ebenso immer wieder an, zu beten, für die Patienten zu beten, denn wahre Heilung liege in den Händen Gottes. Dann schreibt er weiter, als meine Mutter verstarb, kam ein Patient. Mein Vater wollte gerade aufbrechen und er stieg aus dem Auto und kümmerte sich um den Patienten. Seine Tochter schreibt, eine Frau erzählte mir, dass ihr Vater einen Herzinfarkt erlitt und mein Vater ging zu ihr nach Hause und kümmerte sich um sie. Und solange die Eltern, die Kinder der Frau nicht bei ihr waren, blieb er bei ihr. Jedes Jahr ging er nach Guardian und nach England für die Jalsa Salana und er hatte die Gewohnheit, große Bemühungen, mit großer Anstrengung zu arbeiten. Seine Tochter sagt, nach dem Tod meiner Mutter sagte er, hilf mir bei den Angelegenheiten. Und er bedankte sich immer wieder bei mir, sodass ich mich dafür schämte. Mein Vater sagte mir ebenfalls vor einiger Zeit, ich habe nicht sehr viel Zeit, bitte hilf mir, meine Angelegenheiten schnell zu regeln. Mir war nicht klar, was damit gemeint war. Aber mein Bruder sagte mir später, dass unser Vater uns erzählt hatte, ich hatte einen Traum gesehen, dass ich jetzt sehr wenig Zeit habe und bald zu Gott zurückkehren werde. Kurz vor seinem Tod sah er noch einen Patienten. Er kam nach Hause, verrichtete das Gebet.
Er zog seine Schuhe aus und er litt einen Herzinfarkt und starb daraufhin sofort. Er kümmerte sich sehr um die Nachbarn. Die Nachbarn kümmerten sich ebenfalls um ihn. Er mochte auch Gedichte und pflegte es, die Gedichte zu lesen von Durrus Amin und Ghulam Mahmud, und er hat auch mit schöner Stimme Gedichte gesungen. Sayyid Hussein Ahmed Isam Rabi Sisla, auch verwandt mit ihm, er sagte, als Dr. Saib mir berichtete, als er nach Pakistan kam, aus dem Zug stieg, ging er sofort in das Büro von Privatsekretär Khalifa Sales, rief ihn zu sich ins Büro und er fragte, sind Sie angekommen? Und er antwortete, ja, ich bin da für den Dienst. Hazur sagte, ich habe Ihr Haus für Sie streichen lassen. Sie können jetzt dort einziehen, den Schlüssel nehmen und dort wohnen. Er sagt, als ich das Haus öffnete, dass da 2 kleine Charpais, Holzgestelle lagen, und die anderen Möbel kaufte er dann selbst ein, ohne sich über irgendetwas zu beschweren. Als für die Jalsa Salana viele Gäste kamen, stellte er sein eigenes Haus den Gästen zur Verfügung und schlief auf einem ganz einfachen Bett. Dr. Saab pflegte zu sagen, viele andere Ärzte, die mit mir gearbeitet hatten, fragten mich, was bringt es dir, nach Rabwa zu gehen und dort als Arzt zu dienen? Was bekommst du dort? Antwortete ich ihnen immer, ihr könnt euch nicht vorstellen, welchen Lohn ich bekomme. Das sind Gebete, die kann man nicht zählen. Die haben so viel Wert. Er bekam auch die Möglichkeit, Sayyid Mubarak selber zu dienen und vielen anderen Älteren. Wenn ich ein Dr. Saib schreibt, wenn ich schreiben würde, dass der Doktor, der Arzt für die Menschheit von uns gegangen ist, dann wäre es nicht übertrieben. Er hat, ohne Unterschiede zu machen, sich um jeden gekümmert. Als er im Krankenhaus Fazluma tätig war, er kümmerte sich selbst darum, wertvolle Sachen im Markt zu suchen und Instrumente zu suchen für das Krankenhaus. Und er kümmerte sich sehr darum, das Geld der Gemeinde mit sehr großer Vorsicht auszugeben. Oft besuchte er die Patienten aus der Familie des Weißen Messias al-Islam und ging zu Fuß zu ihnen oder auf dem Fahrrad. Und er sagte, dass die Gebete mit dem Weißen Messias al-Islam und seiner Familie diese begleiten. Und ich habe sehr viele Wunder sehen können während meiner Arbeit. Er hat auch viele Prüfungen erleben müssen, hat aber mit großer Standhaftigkeit immer zu Gott gebetet. Und das stimmt vollkommen. Ich selbst weiß auch, dass er manchmal große Prüfungen, große Schwierigkeiten hatte, aber er hat, ohne sich jemals zu beschweren, mit großer Standhaftigkeit, mit sehr viel Geduld diese ausgehalten, und Gott hat ihn dafür belohnt. Er hat nie sich über Amtsträger oder über seine Kollegen sich beschwert. Nie hat er mit anderen darüber gesprochen. Dr. Sultan Mubashir Saib berichtet, dass er nicht nur sich um Patienten gekümmert hat, sondern um alle Menschen. Dr. Sultan Mubashir Saib berichtet, einmal kam die Frau von Rahmat Ali, dem Fahrer, ins Krankenhaus, in die Notaufnahme. Ich bat Dr. Sahib darum, sich um sie zu kümmern, und er kam
Er befand sich zu Hause am Ende von Rabwa und kam sofort dorthin. Wenn andere berichten, wenn wir auch einmal von unserem Vorgesetzten ermahnt wurden auf eine nicht schöne Art und Weise, so sagte Dr. Saib uns immer wieder, wir sollen beten, wir sollen niemals uns gegen die Vorgesetzten stellen. Es fanden auch in seiner Verwandtschaft 2 Hochzeiten statt an dem Tag, als die Ehefrau verstorben ist. Also es war eine Einladung zum Walima. Er ging zu denen und sagte, ihr sollt euer Fest feiern, eure Hochzeit feiern. Und er sagte, es war der Wille Gottes, dass meine Ehefrau zu Gott zurückkehrt. Und genau das sind solche Momente, wo der Mensch geprüft wird und die Geduld des Menschen geprüft wird. Und wir sind damit zufrieden, was Gott wollte. Und es wurden die Feste dann gefeiert. Möge Gott den Kindern auch Standhaftigkeit und Geduld gewähren. Und möge Gott ihm vergeben und seine Wohltaten dieses Ehepaares in seinen Kindern weiterführen. Seine Mutter ist noch am Leben, sie ist auch krank. Möge Gott auch mit ihr gnädig sein. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر